Wie sieht eigentlich im Militär der Infotag aus? Ich weiß, momentan ist der Infotag so ein riesiges Thema. Das Video sollte auch gar nicht irgendwie dazu stehen, was jetzt obligatorisch wird für Frauen und was nicht und ob ich das gut oder schlecht heiße. Ich möchte euch eigentlich nur darüber informieren, damit ihr ein besseres Gefühl habt vom Infotag. Das ist einfach so ein bisschen ein Hilfsvideo für alle die, die jetzt bald den Infotag haben. Egal wer, egal was, egal wie, egal wo. Der Infotag ist so ein bisschen der erste Schritt, so ein bisschen das Militärische rein. Aber so wie der Name Infotag das eigentlich schon sagt, werden euch da nur Informationen geben. Ja, das heisst zwar, dass Leute militärisch gekleidet dort stehen, ich kann nicht ganz abdingseln, ich habe nur Oberteil an. Werden irgendwann mal einen Brief bekommen, wo drauf steht Marschbefehl. Dort ist euer SBB-Ticket drauf, also es ist alles gezahlt. Es steht da drauf, wo ihr sein müsst, wenn ihr dort sein müsst, es steht alles drauf. Ihr kommt dort an, werden kurz kontrolliert, ob ihr alles dabei habt und ob ihr auch richtig sind. Danach werdet ihr irgendwo in einem Schulungsraum sitzen und einfach warten. Irgendwann mal werden die Leute reinkommen in den Raum und werden euch Sachen erzählen über das Militär, über den Zivildienst, Zivilschutz, was ist, wenn ihr Doppel-UT sind. Ich euch einfach allgemein grossräumige Informationen. Viele haben eben schon das Gefühl, und ich habe relativ viele Videos gesehen darüber, dass es ja schon so richtig militärisch ist. Da müsst ihr gar keine Angst haben. Ihr kommt dort an und ihr lauft einer Person hinterher, wie im Kindergarten in dem Sinn. Es wird erklärt, wie es zum Beispiel bei einer Rekrutierung abläuft, was bei dem Sporttest vorkommt, wie so ein psychologischer Test abläuft etc. Alles Mögliche. Es wird jetzt nicht gross ins Detail reingeredet und es wird auch nicht geredet, hey, wenn ihr das und das und das machen, dann müsst ihr das, das, das und das machen. Es werden euch einfach Informationen geben, gar nicht gross ins Detail reingehen. Nach diesen 8,5 Stunden für die Frauen ist damit einfach Schluss. Ihr müsst erst nach Rekrutierung und nach Bekommen von eurer Funktion noch etwas unterschreiben und erst dann werdet ihr militärisch. Jetzt allgemein Infos für Frauen da draußen, die sich wirklich interessieren dafür. Einfach auf Safari, Google, wo auch immer und geben die Frauen der Armee. Sucht dann bei diesen ganzen Pop-ups, die kommen, euren Kanton aus und meldet euch an für den Infotag für Frauen. Es gibt noch einen spezielleren Infotag für die Frauen. Es wird dann euch alles beigebracht oder zumindest schon mal ein bisschen etwas gesagt, wo halt wir Männer nicht darüber reden können. Nägel, Schminke, wie die Haare zusammen machen und so weiter und so fort. Ja, voll. Ich hoffe, das Video hat euch ein bisschen weiterhelfen. Danke vielmals für alles. Und jetzt endlich aus dieser Kleider raus. Gott verdammt, ich schwitze.